Viele Anwender vermissen in Windows 8 das bisher gewohnte Startmenü. In diesem Video zeige ich Ihnen, wie Sie das Startmenü mit kostenloser Software nachrüsten können. Laden Sie das Programm zunächst herunter. Dazu öffnen Sie den Internet Explorer und gehen auf www.pcwelt.de. Tippen Sie in das Suchfeld Classic Shell ein und klicken Sie auf Suchen. Scrollen Sie auf der Seite etwas nach unten und rufen Sie den Download Artikel von Classic Shell auf. Klicken Sie auf zum Download und dann auf Download jetzt starten. Klicken Sie auf die Schaltfläche Speichern und nach dem Download auf Ordner öffnen. Starten Sie das Setup Programm im Windows Explorer per Doppelklick. Es öffnet sich der Installationsassistent, indem Sie zuerst auf Next klicken. Anschließend müssen Sie die Lizenzbedingungen akzeptieren und noch zweimal auf Next und dann auf Install klicken. Bestätigen Sie dann die Meldung der Benutzerkontensteuerung per Klick auf die Schaltfläche Ja. Beenden Sie nach Abschluss der Installation den Assistenten per Klick auf die Schaltfläche Finish. Danach öffnet sich automatisch ein Textdokument mit letzten Informationen zum Programm. Die geöffneten Fenster kann ich jetzt schließen. In der linken unteren Ecke des Bildschirms sehen Sie jetzt das Icon des Classic Shell Menüs. Wenn Sie dieses das erste Mal anklicken, öffnet sich ein Konfigurationsdialog. Auf der ersten Registerkarte lässt sich das Aussehen des Startmenüs individuell anpassen. Zur Auswahl stehen Windows Classic, das ist die Voreinstellung, Windows XP oder Windows Vista 7. Auf der Registerkarte Basic Settings legen Sie die Eigenschaften der Startmenü-Schaltfläche bzw. des Startmenüs fest. In der Standardeinstellung öffnet ein linker Mausklick auf die Startschaltfläche das Startmenü, wie Sie es auch von Windows XP, Vista oder 7 her kennen. Wenn Sie beim Klick auf die linke Maustaste die Shift-Taste gedrückt halten, dann öffnet sich nicht das Startmenü, sondern die Windows 8 Kacheloberfläche. Wenn Sie eine andere Konfiguration wünschen, können Sie das hier einstellen. Das Verhalten der Windows-Taste hat sich mit der Installation von Classic Shell geändert. Wenn Sie die Windows-Taste drücken, öffnet sich das Startmenü. Mit der Tastenkombination Shift plus Windows-Taste öffnen Sie den Windows-Startbildschirm, also die Kacheloberfläche. Auch dieses Verhalten können Sie bei Bedarf ändern, indem Sie die entsprechende Option setzen. Eine weitere wichtige Option befindet sich fast am Ende der Konfigurationsliste. Standardmäßig ist Classic Shell so eingestellt, dass der Windows-Startbildschirm umgangen wird. Das heißt, Windows bootet beim Start direkt auf den Desktop. Wenn Sie das ändern möchten, dann entfernen Sie das Häkchen vor Skip Metro Screen. Auf der letzten Registerkarte mit dem Namen Skin lässt sich das Aussehen des Classic Shell Startmenüs noch genauer einstellen. Über das Auswahlfeld wählen Sie einen Skin aus, der Ihrem individuellen Geschmack entspricht. Klicken Sie zum Abschluss auf die Schaltfläche OK, um die Änderungen der Konfiguration zu speichern. Wenn Sie jetzt das Startmenü aufrufen, dann sehen Sie die Elemente, wie Sie sie auch schon von Windows XP, Vista oder 7 her kennen. Unter Programme versammeln sich die installierten Programme auf Ihrem PC. Neu ist dagegen der Eintrag Apps, über den Sie die Windows 8 Apps aufrufen können. Und über Einstellungen gelangen Sie beispielsweise zur Systemsteuerung. Auch das Suchfeld funktioniert, wie Sie es von Windows 7 her gewohnt sind. Tippen Sie einen bekannten Programmnamen ein, beispielsweise Calc, und das Ergebnis erscheint rechts vom Suchfeld. Mit einem Mausklick darauf starten Sie das Programm. Ihnen ist jetzt vielleicht aufgefallen, dass das Startmenü deutschsprachige Beschriftungen trägt, aber der Konfigurationsdialog in englischer Sprache abgefasst war. Wenn Sie möchten, können Sie das ändern. Aktivieren Sie den Browser und gehen Sie noch einmal auf die Downloadseite von Classic Shell bei PCWelt.de. Folgen Sie hier dem Link Sprachdateien. Damit gelangen Sie auf die Website der Programmierer von Classic Shell. Klicken Sie auf Translations und laden Sie die Datei de-de.dll herunter. Öffnen Sie den Download dann im Windows Explorer. Markieren Sie die heruntergeladene DLL-Datei und klicken Sie auf Kopieren. Wechseln Sie im Windows Explorer in das Verzeichnis Programme und dort in das Verzeichnis Classic Shell. Fügen Sie hier die heruntergeladene DLL-Datei über die Schaltfläche Einfügen ein. Da es sich beim Ordnerprogramme um ein geschütztes Systemverzeichnis handelt, müssen Sie den Kopiervorgang mit einem Klick auf Fortsetzen bestätigen. Damit Classic Shell die neue Sprachdatei berücksichtigt, müssen Sie das Programm neu starten. Klicken Sie mit der rechten Maustaste auf das Startmenü-Icon und wählen Sie beenden. Sie können jetzt entweder Windows neu starten oder über den Windows Explorer im Programmverzeichnis von Classic Shell das Programm erneut aufrufen. Klicken Sie hier doppelt auf classic-startmenü.exe. Wenn Sie jetzt über das Kontextmenü und Einstellungen des Startmenü-Icons die Einstellungen erneut aufrufen, sehen Sie diese in deutscher Sprache.